Andere nutzen Frauen aus für Sex, Adi für Content. True. Oder beides. So! Ich kann noch nicht trinken. Julien Bam, ja, Julien Bam können wir wirklich noch schauen. I do what I can. Wo ist denn der Chat schon wieder hin? Und was tut er da auf meinem TikTok? Ah, der Hund. Ich sag's euch, der Hund. 1,2 Millionen in einem Tag. Holy Das ist schon insane. Ich stoppe jetzt nicht so oft. Ich will mir das jetzt ein bisschen zu Mütige führen. Zu Gemüte führen. Kannst du ein bisschen leiser machen. Ein bisschen lauter, ein bisschen. Ja, so. Märchen Mixtape 4. Da war aber noch was Wichtiges. Was? Ich hab's vergessen. Ah ja, aber das Format kann. Nee. Also ja, aber nicht so richtig. Ah, Aber ja. ich mitkrieg, dass er das macht. Hast du es nie geschaut früher? Viele Geschichten ranken sich um diesen wundersamen Dschungel, der im tiefsten Herzen von Buxtehude ruhte. Danke. Doch eine Geschichte hob sich von all den anderen Erzählungen ab, Natur. Frieden. Denn sie war, sagen wir mal, besonders asozial. Eine verschwitzte, wildhübsche Mutter, getrieben von Panik und Entzugserscheinungen, rannte vor großer Gefahr weg. Doch aufgrund ihrer pechschwarzen Raucherlunge war sie dem blutrünstigen Jäger speedtechnisch unterlegen. War schneller, Wladimir. Auch wenn es ihr eigenes Leben kosten würde, Dein Arsch gehört mir. War sie fest entschlossen, das Wertvollste ihres Lebens in Sicherheit zu bringen. Scheiße, zu viel Ballast. Was? Ich hab null aufgepasst. Ich auch nicht. Ich weiß nicht, welches Märchen es ist. Es geht immer um Märchen. Ja, das ist Kind wegschmeißen, Rapunzel? Aber es geht schon immer um Märchen, Chat, oder? Ah, Mowgli. Ah, Smogli. Ah, Smogli und das Dummelbuch. Das ist Tarzan. Dumme Buch, ja. Einfach Mowgli. Aua. Aber so, wie es der Zufall wollte, wurde der Junge von einem Bären gefunden, dessen Bäreneltern Geschwister waren. Glaubst du, dass die Zielgruppe jetzt jüngere Leute sind, so wie früher? Oder die, die was jetzt alt waren, sind, die Julien Bam früher geschaut haben? Früher hat Julien Bam geschaut Schon, haben. gell? Weil ich schaue, das ist auch nur, weil ich ihn damals geschaut habe. Same. Verstehst du, was ich meine? Ja, ich verstehe, was sie meinen. Aber jetzt verstehe ich es langsam. Es geht um Mowgli und er wird von diesem Bären, der bei Mowgli euch vorkommt, gefunden. Ja. Die Welt geht den Bach runter. Ganze fucking Wald ist vegan. Ey, Junge, ich bin in Scheiße getreten. Bah. Was bist du für ein Schissgeburt? Wag es ja nicht, mich anzufassen. Ich komm her, komm! Oh, one on one, Alter, ich hau dich. Okay. Das war geil gemacht. Ja, ich muss mir mal vorstellen, wie die so im Writing Room sitzen und sich vorstellen, wie sie die Szene machen. Okay, stell mir das kurz vor. Ja, das ist so funny, so, dann blast du mir den Rauch ins Gesicht. Dann ja. Ja. Du rauchst, ich rauch. Ab und zu Bassi bei Mama im Bauch. Mehr Gold, mehr Büro blau. Denn wegen Gold ist meine Lunge schon grau. Nee, ciao. Ja, schau, wie ich den Tabak drehe und bau. Und Frau? Was Frau? Ja, meine Mama warf mich weg und dann ciao. Ab heute soll der Name Ey, das ist so viel Aufwand, stelle ich mir mal vor, Digga. Diesen Song zu schreiben, aufzunehmen, dann das zu filmen. Digga, das ist so viel Aufwand. Sein. Aber das zeichnet Smokey. Julien Bam irgendwie aus. Ja. Ah, piss dich. Sorry, Gewohnheit, Gewohnheit. So nahm Babalu den kleinen Fremdkörper mit, da er ihm helfen wollte, im Dschungel zu überleben und auf seinen eigenen Beinen zu stehen. Mowgli, wir kennen uns mittlerweile eine halbe Stunde. Smokely. Ich glaub- Ah, jetzt verstehe ich's erst. Wegen Smoke, oh mein Gott. Ja, ich hab's auch nicht gerafft. Ich hab's jetzt verstanden. Du bist bereit, ein Mann zu werden, ja? Babalu kannte den Dschungel und der Dschungel kannte Babalu. Aber einen Ort Holy shit, wie aufwendig ist es? kannte er besonders gut. Das ist Kelly! Ja. Aber Die ist nicht Österreicherin, Kelly. oder? Nee. Gefällt dir? Normal. Mach den mal zum Mann, ja? Gönn dir! Хорошо, komm rein. Spitz wie die Karotte in Flair hopste Smokely in die warmen, flauschigen und nach Kippen riechenden Arme der Wolfsmutter. Sie erzog den kleinen Smokely zu einem stattlichen und feinen Herrn, der den gepflegten Ton des Dschungels sprach. Aus dem Weg! Gib mir Kippe, halt die Fresse, wenn ich red. Ey, Smokey ist der Beste, tu dir weh. Jeder kennt mich, der Typ, der im Dschungel lebt. Aus dem Weg. Voll tätowiert, halbe Digga, wie aufwendig ist es gemacht. Das sind so viele Videos in einem Video. Ja. Gang inhaftiert, aber Gegner treffen nie, wenn meine Kette reflektiert. Für dicke Ayahuasca, für ein bisschen Zaster. Ja, meine Kindheit war Try nicht hard. Leicht, sondern ein Bastard. Ich erinnere mich noch, als ich 10 war. Papa kaufte Mama für einen Zehner. Ich schoss aus ihrem Ass, als sie gebläht hat. Darum halb Mensch, halb Schläger. 1 Euro Feuer in der Tasche und ich rauch ganze Nacht immer wach. Feuerzeug öffnet jede Flasche und ich rauch, ob im Club oder Knast. 1 Euro Feuer in der Tasche und ich rauch ganze Nacht immer wach. Ist das actually noch gut? What the fuck? Chat, probiert ihr hier einen Rapper nachzumachen? Ist das Nemo? Probiert ihr Nemo nachzumachen? Ich bin mir nicht ganz sicher. Feuerzeug Ah, Polizei von Gzuz. Kennst du den Song? Ich nicht. Öffnet jede Flasche und ich rauch, ob im Club oder Knast. Die rote Blume. Der Junge ist haram. Auch wenn du wie ein Sohn für uns bist, du kannst hier leider nicht mehr bleiben. Au! Ist okay. Komm, wir gehen. Komm auf meine Schulter jetzt. Komm, komm. Komm. Die waren wie Familie für mich. Warum bleibst du jetzt so tief? So? Okay. Ey, what the fuck? Das sind Wie kreative aufwendig. Köpfe. Was? Das sind auf jeden Fall kreative Köpfe. Dein Maul. Bist du eigentlich mein Papa? Bah, nein. Ich bin ein Bär. Ich weiß nicht mal, was du bist. Aber weißt du was? Ich zeig dir jetzt mal, wie das Leben hier im Dschungel funktioniert. Jetzt komm runter von meinen Schultern. Okay, Babalu, erklär mir mal die Regeln des Dschungels. Babalu, Bubble Haze. Hör mal zu mit deinem affenhaften Face. Babalu bringt dir bei, wie man lebt bei der Bäume und ich zeig dir Opfer Das ist ein jetzt, geiler wie das Shot. geht. Babalu, Bubble Haze. Du bist so fett, man sieht dich schon von Outer Space. Oh shit. Babalu, bring mir bei, wie man lebt. Bin dabei, anzusehen, wie man den Scheiß übersteht. Hier im Dschungel reiben wir uns oft am Baum. Aber die Beats knallen. Das ist schlau, weil kein Stress wie bei einer Frau. Okay, wow. Ja. Für Honig müssen wir paar Bienen hauen. Okay, wow. Und dann verbrennen wir noch ihr Haus. Okay, stopp. Hier im Dschungel waschen wir uns nie. Okay, wow. Aus den Trauben drüben machen wir oft Lean. Okay, wow. Unterm Stein hier verstecke ich mein Weed. Okay, wow. Und stecken diese Bananen ganz tief. Okay, stopp. Erklär mal lieber, wieso bist du hässlich? Warum du so fett bist und ein brauner Keck bist? Übertrieben. Digga, die Beats knallen richtig. Ich fühl's. Ich fühl's. Mich in meinem eigenen Song. Ich erkläre dir gerade die Regeln des Waldes, du undankbares Stück Bastard. Entschuldigung. Oh, ich muss erstmal runterkommen. Meine Asthmalunge macht das nicht mehr mit. Oh, hoppla. What the fuck? Nein, What the fuck? Das war mein Lieblingsbaum. Das ist Crispy Rob. Ja. Kurkan. Hab ich euch. Dicke, komm auf meine Schulter. Okay, alles klar, Dicker. Komm, komm. Mama, boah, bitte hör auf. Und dann mach weiter, Mama. Nee, Mama, ich will das nicht, Mama. Hör doch auf. Und dann mach ein bisschen weiter. Alter! Hallo? Hallo? Shit. Shit. What the fuck? Macht ihr mich nach? Macht ihr mich nach? Ich bin ein Stück Scheiße? So dumm sind wir jetzt auch nicht. Verdammt, die sind überschlau. Wow! Haben die extra einen Baum gefällt wegen dem Video? Ich hab's mir auch gerade gefragt, vielleicht ist er zufällig umgefallen und sie haben gesagt, alles verwenden wir, ist ja voll krass. Oder sie haben halt gewusst, an dem Tag wird einer geschlachtet. Safe. Ist ja gut, ist ja gut. Was bist du denn? Kein Zufall. Ich bin ein Mensch. Habe ich geschlachtet gesagt? Ich hab Gefällt. geschlachtet gesagt. Ah, du hast geschlachtet. Klassischen Baumschlachten. So wie du. Ich bin ein Mensch? Aber wo ist Babalu? Boah! Scheiß doch auf Babalu! Leb doch lieber hier mit uns Menschen! Aber ihr seid doch Affen. Halt dein Maul! Warum nennst du uns die ganze Zeit Affen? Du mieses kleines Stück Scheiße! Ach so, das ist ein Affe. Ich dachte, das sind Bären. Lass mich dir was vorsingen. Aber wir haben gerade schon zweimal gerappt. Was ist das da? Ayahuasca. Was ist das da? Hut von Prada. Gib mir Ketten, ich will sein wie du. Gib mir deine Schuhe und deine Tattoos. aus dem YouTube-Video. Ja, warte. Ich will das haben. Unantastbar. Sowas hab ich echt noch nie gesehen. Ich will dieses Homo sapien Gerät. Gib her. Wir brauchen diese Technologie. Gib her. Wir haben uns in das Feuer verliebt. Gib her. Sodass man nachts beim Scheißen was sieht. Ja, Köln Reunion. Milo, Digga, ich fühl's irgendwie, dass sie so. Sander ist jetzt nicht OG, aber ich würde sagen, Crispy Rob und Mrs. Vlog sind schon so ein bisschen OG. Deshalb finde ich es geil, dass sie so alles in einen Videos packen. Ja, alles in einen Videos. Cool. Wir wollen so sein wie du. Ich komm mit einem lauten, verrauchten Miau. Und alle kleinen Pisser im Wusstest du, dass Crispy Rob groß wurde durch Julien Bam, weil er bei Julien Bam angefangen hat zu arbeiten? Nee. Der war bei ihm wie angestellt und hat einfach geholfen bei den Videos. Ah, krass. Und wurde durch das dann Aber YouTuber. er hat dann schon selber YouTube-Videos gemacht. Ja, hat dann so gleichzeitig, glaube ich, angefangen oder vielleicht schon gemacht, aber hat dann halt selber durchgezogen. Ja, smart. Dschungel, no wow, ist das schlau, gut gebaut. Ist das denn überhaupt erlaubt, wenn ich Ja, er durfte bei ihnen filmen, oder? Er hat angefangen, ja. Das heißt, wenn jemand bei mir Cutter werden will, die Chancen nicht was. etwas sage, sagen andere genau. Remember my name, Was, Tomery auch? Fängt jeder so an? What the fuck? an der dich zerkaut, der Typ, dem deine Mama und ihre Mama vertraut. Bin crispy wie Chips und süß wie Kakao. Cola küsst Orange, mein Fell glänzt wie Morgentau. Jetzt haltet eure Fresse. Jetzt bin ich das mächtigste Wesen im Dschungel. Das ist doch die mit Concrafter, oder? Was? Sie ist doch mit Concrafter. Ja. Diesen Podcast, den niemand hört. Dumm und Dümmer. Ja. Hörst du es nicht? Nee. Ich habe noch nie gehört. Ja, aber nur weil wir den nicht hören. Chat, hört jemand den Podcast von Concrafter und. Ja, schauen wir mal, auf welchem Ranking der ist. Ja, der ist schon hoch, aber Ja, eben. ich kenne niemand in meinem Umfeld, der den hört. Ist glaub Also ich schon du so. und ich schauen den nicht, hören den nicht. Nope, nee. Hallo, Ja, beste, ja. ich okay. habe dich überall gesucht. Da waren irgendwelche Affen hinter mir. Mach schneller. Ich habe was zum Tauschen. Das neue Merch aus dem Bam Shop. Давай, давай. Was? Wie heißt der rechts schon wieder? Bin ich dumm? Yoon. John. John! Stimmt, John. Kim Jong-un. Eternal God Collection. Gerade raus. Voll krass. Tausche ich gegen Smokely. Sie ist tot. Okay, cool, dann behalte ich den selber. Der Junge hat sie umgebracht. Merch-Werbung. Babalu, Ja, es war du bist Merch. einer von uns. Entscheide dich. Menschenwesen. Ed, ja, oder der Ed. Dschungel. Dschungel. Ich hab dich, glaube ich, nicht ganz verstanden. Babalu, du dreckiges Netz. Feuer. Das gehört hier nicht hin. Geh wieder zurück zu den Menschen. Aber ich will nicht. Ich gehöre hierhin. Zu euch. Aber dort würdest du besser hinpassen. Die Menschen brauchen deine Feuertechnologie. Aber ich sprech doch gar kein Mensch. Smokely. Vergiss nicht, was ich dir Smokely. alles beigebracht habe. Smokey. Okay. Jetzt verpiss dich. Oh, wir könnten also nicht Lachen-Videos anschauen. Auf dich? Digga. Hallo, einen wunderschönen menschlichen Nachmittag. Ein Monster! Karen, was ist das? Theodor! Tu was! Ich kümmere mich drum. Ich komme in Frieden. Theodor, jetzt tu! Scheiße, ich mach dich fertig! Ah, so sagt man sich hier Hallo. Und so lebte Smokely bis ans Ende seines Lebens bei seiner neuen Familie. Ja, mach auf. Ich hoffe, es gefällt dir. Ja, du stehst ja so auf alte Sachen, hast du gesagt. Da ist ja noch was drin. Was drin? Nee, eigentlich nicht. Oh, aua, Erdbeben, Erdbeben. Was guckt ihr so dumm? What the Nie Genie fuck? gesehen? Holy shit. Holy shit. Holy shit. Ja, he crazy für den Sub und he crazy für Julien Bam. Das war insane. Das war echt insane. My heart.